Die weltschnellsten Männer sind mehr und mehr im Fokus der schönsten namhaften Frauen. Ein neues Beispiel zeigte sich spektakulär beim Formel 1 Grand Prix von Spanien in Barcelona, das Pilot Max Verstappen bravourös gewann, vor seinem Widersacher, dem siebenfachen Weltmeister, Sir Lewis Carl Davidson Hamilton. Er konnte wieder mal strahlen. Nicht nur über seinen zweiten Platz im Mercedes, sondern über eine noch nicht so bekannt gewordene Herzflimmern-Story. Im Publikum der Rennszene war er auf einer ganz anderen Zielgerade erfolgreich unterwegs. Die Gerüchteküche brodelte bereits, als Lewis vor und nach dem Rennen mit Gesangsstar Shakira unterwegs war. Sie wirkten wie ein vertrautes Paar und wenn die Körpersprache nicht trügt, könnte die Chemie der beiden stimmen. So sah man, wie Lewis sehr freundschaftlich und angetan seinen Arm um die Popsängerin legte, beim gemeinsamen Cocktail nach dem Rennen im Circuit de Barcelona-Cataluni. Dann verschwanden sie zum Abendessen. Deutlich war zu erkennen, dass sich Lewis und Shakira schon länger kennen müssen. Wie ein guter Freund von Hamilton verriet, hatten sie sich schon beim Formel-1-Rennen in Miami getroffen. Da war Hamilton Gast in der 25-Millionen-Dollar-Villa von Shakira, am Wasser in Miami. Von dort aus bestiegen sie eine Yacht zu einer romantischen Rundfahrt. Shakira lernte den Rennfahrer im Restaurant Cipriani in Miami kennen, der dort mit einigen Freunden speiste, darunter der amerikanische Fechter Miles Chumley Watson. Shakira ist nach der bitteren Trennung von Starkicker Gerard Piqué wieder auf dem Markt. Man sah sie zuletzt auch mit Hollywood-Held Tom Cruise im Blitzlichtgewitter. Mehr war da wohl kaum. Die leidenschaftliche Popsängerin, deren Faible sich deutlich vom Fußball auf Autorennen verlagert hat, ist mit ihren beiden Söhnen Milan und Sascha aus der Verbindung mit Piqué nach Barcelona gekommen. Sie erfüllt damit das geteilte Sorgerecht ihrer gemeinsamen Kinder.